חבריי קדישה נוחה פה מינות פונחונה תדעי לי כנסייה תדמי לי קרם עברי ששונה וסיכום תו סיכום ברוך השם הרגיפין זכיץ תודו למדמי לי קרם סיין עבור מתקום זך צזמנמן בקורב ריבבויס אלפי ישראל דוי דו פלט וסניקום אין די כבוך ונזך צזמנמן ריבבויס אלפי ישראל אז אי פיל שול זנן דושן גיבויית בלי איינור אין איש צוג לבן בשפת 30 יור צריק ודי קנט קומנדו כמעט קיין אני שטרן אין וסינור אין קלין שיקר חיליק פון אומן וסביר בווייזנדו ונזה אי פיל שול וואו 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 ודו גייט זיין ודו גייט זיין ודו גייט צחופטון אשרינו מטויב חלקנו תראי לי קרה בטן זויז גיקלים אמיר אין זיין החיליק פון דם טיקן וסי גייט זיין אין דם רוי ששונה כדי מזון זכר זה מר בשלימוס, דף מר זך גרייטן. ודה איקר זך גרייטן מידי היליקה תוירס הליקותי מוהרם ודה היליקה רבטן זיבר גילוסט. ומר אל תניצטרי מיתן די תוירי יוד גימל אינה שטרח היליקה לוקותי מוהרם ודה רבטן עושה אוגי ברנג רוישה שונה תוף קוף סמר דלת. אשרינו מה תויב חלקנו דה היליקה רבטן קומפן ונצמגלה. ווס קלרסטה זוג דה היליקה רבטן. בשעסך ברנג דר דוין אומן. Es sagt drein klärst no do in die in die in die in die Gasalach von Belinsky von Pushkin von Poroska dreile grebe so knein das gleben hat der zadik ot am moire die kasechel mit zad der hod der sechel ot der zadik was er nimmt zusammen a sehr viel menschen zusammen sind nicht gepost der sach mach a sach kibutz von a sehr viel rive wo is alfe israel schon is israel von alle sort von alle minim von die verfrumste schebe verfrumste bis die moderne schebe moderne dem ruft das son die khon jokisch mit die offene open mind von die kanoim schebe kanoim bis die zionim schebe zionim von die christe schimre teure mit mitzwas bis die lechoire von dem muf az gefrei mensch was seine braunisch geschimre teure mit mitzwas alles hat chassidische jeden litwische jeden sfardische jeden זה אמור לי כסייכל, זה גדרי לי כרבע, זה דו החוכם, עושר מקיים לו יקח נפשס חוכם, עושר עוד דם כוח, זה מקבל זה הנזה יפיל נשומס ישראל, זה נשכים פה שתזח, זה גדרי לי כרבע, זה נשנודוס, הרות נוח הסייכל דה צדיק, נוח דם עוד הצדיק, נם צזם מנהל לנשומס, עותר הסייכל וסגי תערוף מדין דוינו מסיליונים, גדרי לי כרבע זוג וסביסה זין, דה צדיק נם תעל לנשומס וזה קומצם דו, alle was ich treffe sag mit dem dober die dale dame seine und seine megale ze rezoine ze derbe zogt in die teure jederin kommt mit sein nefesh mit sein rotzen mit sein chuke mit die gute rezoine und mit die schlechte rezoine orisi moirim besom ze derbe moiri im besom mit der gute reach mit dem bitter reach und da zählt dem zadik alles er gisst euch die hart also das so kapitel achtelim er macht wie die dvorim befragt der rebrische schonne זוג דה אילי כרבא זוז ויסן הצדי גייט בוין מדיר די מרקפתי אלוהי ומרקפתי תתוי ענם די נפש אלוס בצערף מתעל לנפוש יש ישראל וזה קומן הגייט תערוף מדי אוי למסל יוינים למחת איכות קודשו בריחו ושכין תאר זמוי לי תוירה ונידי תוירה ידום מוי רדיקי עיניים פנמי בשנייני השגוחה פרוטיס ובנמן שאותה שייך עשי די תוירה ואותה שייך עשי דם צדיק ואותה שייך עשי דם שוח עשה תוירה ורתנים שוח עובדי מנשן המוי רדיקר כוח ונזם דם מייבשן לירויס ולירויס ודוס נמת המאביק פון זן טייבס מומוין פון דם נוריאל נור דוליק באי של טייבס מומוין זה נמת המאביק פון קינה ודראה בזוק סוף די תוירה כלילן מאבלה הרער תופצפה ברנד ופון די קינה סוי למאס ונם עוצ להשיר הבקום את המוי רדיקר מומוין די קדושה פון הסמך זבולון, פון המסה ומתנו באמונה, פון שאו ותנו, שאו זימרו ותנו תויף. תראה בזוק תהיו קום צומיר, איך המחם מדיר איכת המרכבת אלוהי מרכבת את התואה. איך הבוים מדיר איכת, די אוי לא מסל יוינים, די גאולה, דם ביס המקדוש, דם דס, דם מושיח, בכלל או בפרט מדיר איכת. ובדראי לי קרה באיזה מרמז נדיטוי רסוף, פנירה בבר בחונה. מתאהבה, ודראי לי כרם לא ששרפתי ליקוטי איצס וניקיצה ליקוטי מרן, זה סימן שבו באמס אל הצדיקו אמס. ודראי בזוק תסיני מזך תזמן דיגלים, ורום מגל לכל אלה חברתו, אין גל אפן תוף אשראי צודם חבר, חברתי! אפשרי גיבלי במפס הטייבה, המידה רואה, ודוסנוך נשמתקן גיוון, וניחה דוקום אין אלפנסוס מתקן זין,
Der Rebbe sagt, das ist ein Neshomis, das ist ein Kumenzem, sein Neshomis Gdoilois. Er sagt, der Rebbe in die Teure dort, bei dem Erkafte Eloi, Neshomis Gdoilois. Sie sind rein von allen Teives, rein von allen Mides. Es hat schon, das ist ein Neshomis, der Eloi, Jotso, Michoi, Lela, Koi, Desha, Filu, Kem, Eloi, Chute, Dechale. Menschen, wo sie liegen in alle Teives, alle Mides, Rues. Ich höre, wie können wir haben, sein Azeche, Azeche, Sot, Menschen. Und was können sie zeigen, dass sie in Tom mit Azeche, Menschen, Azeche, weiter? Sagt der Rebbe, Puk, Hasi, Gwute, Demoruch. Komm, es zu sein, die Größkeit von dem Zadig. Also, kein Mensch, Azeche, Neshomes, nicht nur Zadig, im Erlachreden. Nur Azeche, Neshomes, das ist, ich höre, ganz Nogak von dem Ebersten. Und mit sie macht er recht, Aibu. Er nimmt sie Aruf, Bashomayim, zusammen mit allen Neshomes, Abchin, Azeche, von der Arba, Minim, dem Esrig, Tam Vereach. Der Lulev, Tam beloi Reach, der Adassim, Reach beloi Tam, der Arobes, nicht ki Tam und nicht ki Reach. Agudo Echos, der Zadik Oem, es nimmt alle Menschen, nur Schokel alle Menschen. Er geht der Ruf mit sie Lemalo, Lemato, in alle Oilomes. Der Zadik Oem, es der Eili, Kereber, im Nachum, es liegt da, was hat mit Diag, wenn er so rot die Keuches und mit die Zibbe, glas, als er teures, die Likute Maharan, er bett von uns, greit sich zu. Sei nicht kein Batlen, die kommen die Ketag. Nimm dir allein, dein Moher, dein Arz, deine Hegen, deine Ehren, nimm deine Kinder, deine Chaberim. Lern die Teure, Jud Gimel, in erster Chedik, Likute Maharan. Alle Likute Aloch, Zerab Nosnov, die Teure. Die viele Jud Gimel, mach es boide du es. Der Er, die Teure, mach für Judataim, was er weiß, Levo Vecho. Bring es zu dein Arz. Wow, ist doch mein anderer Erev, Rosh Hashone, da bei Heiligen Reben. Ist doch mein anderer Rosh Hashone, bei Ezer Hashem, da bei dem Heiligen Reben. Ist doch ein Gepult von dir, Anahe, Moyach, Anahe, Arz. Es ist ausgegeben von der Teibes Momoin. Es ist ein Zashirus Godel, die Gedusche. Es ist ein Zermuni in Aschgoche Protis. Es ist ausgegeben von allen Kines und Sine und Machloikes. Das ist der Tnaibe der Rebbe Bett von dir. Komm da in Uman und die Machloikes. Darf man, wo du bist, darf man. In die Schule, in die Schule, in dem Kibbutz, in dem Kibbutz. Aber und die Machloikes. Drei Sachen in alle Plätze. Ein Tfile darf in dem Minien, der zweite Tfile darf in der zweite Minien. Weiß, dass du Ost nicht die Machloikes mit keinem. Das ist ein Tnaibe, ich koidem le Meise. So, der Rebbe, der sagt, er ist in Likutei Moharan. Also, eine von den Säudes von dem Kibbutz, der ist Kapzes, der ist Asfus. Und darf gehen mit die Weite, ne Schommes, was sie guckt, die Reus weit. Rebbe Nosser sagt, das Klorik, der Loch ist in Chesitzes, und noch Plätze auf Teure Ches. Also, dem Boi, sagt die Kibbutzim, die Zirufi, Batim, von die Weite, ne Schommes. Von der Sechen, ne Schommes, das käme und sie nicht gedammt, viele. Nehm sie zusammen. Drei sagt, du in Uman. Mich als das kommen da, guck auf alle mehr, mit der guten Kuck, mit der Ein Teure, mit der Hawe, mit der Iskalelus, mit der Iskapzus, mit der Isasfus, wie ein Kebabin und Merames gewesen. Die ganze Gule hat sein, nicht nur mit der Asife von Anasch. Ich sage, Reb Nosse, Likute Aloches, mit der Kibbutz Goliois. Warum mit ein Kebabin und genug? Nehmt sich zusammen, unsere Leid, im Software verstanden, nein. Zistolu lekabitz nitche amo Yisroel. Der Rebbe ruft sich aus Kibbutz bei dem Eilike Reben. Der Rebbe ruft sich ein paar Plätze aus Kibbutzim. Asach Kibbutzim sind in Dodo. Rive wo ist Alfe Yisroel. Amir elom achelik in die Ahave und die Iskalelis von allen Nefosh Yisroel herum dem Reben. Mit Kume sein do bei dem Eilike Reben. Ob die Tek von Ev, Roi Shalom mit Roi Shashone. Befrata mit Lerne, die Eilike Teure sich zugritten. Der Eilike Reben nehmen die Stei mit Wappine, Avoni Vesid. Et Boem, Binyone, Geule, Veishue, Bechlal und Befrat, Bezras Hashem.